Felix van Deventer, 22, ist frisch verliebt. Der GZSZ-Darsteller, der den Jonas Seeberg spielt, hat sich eine hübsche Blondine geangelt. Wie, Bilde, berichtet, ist Felix van Deventer seit rund zwei Monaten mit der Putzdamerin Antje zusammen. In seiner Instagram-Story verrät Felix, dass er mit seiner Freundin zusammen ganz romantisch in Berlin im Autokino war. Das Pärchen hat sich der neuen, Mission Impossible, Filme Tom Cruise, 56, angeschaut. Antje macht die Beziehung mit Felix offiziell, indem sie ein Knutschfoto auf Instagram teilt. My Love, schreibt sie unter den Schnappschuss und fügt ein rotes Herz dazu. Das Hashtag, Flixi, scheint ihr Kosename für Felix zu sein. Der reagiert auf die süße Nachricht mit einem Rosen-Emoji? Welch ein Gentleman!